Well, again, it's been a delight to be here throughout the day with you, and I'm thankful for the opportunity. Noch einmal, es war wirklich eine Freude, hier über diesen Tag mit euch zu sein, und ich danke euch für diese Gelegenheit. I want to, for this last session, back up to the beginning and take a strong running start and run right through the entirety of the book. Also hier bei der letzten Einheit möchte ich einmal einen Überblick noch einmal durch das ganze Buch machen in einer höheren Geschwindigkeit, um sich das einmal vor Augen zu führen. I'll summarize by way of reminder until we get to the point of chapter 4, and then we'll stop and read it together. Also ich fasse das alles mal zusammen, um das nochmal so in Erinnerung zu führen, und dann stoppen wir bei Kapitel 4 und lesen dann den letzten Abschnitt. The story begins in the days when the judges governed. Die Geschichte beginnt in den Tagen, als die Richter richteten. When everyone was doing what was right in their own eyes. Als jeder tat, was recht war in seinen eigenen Augen. And there was a famine in the land. Und es gab eine Hungersnot im Land. The famine, that was not only when the famine came, but it was why the famine came, because the judges were governing, because everyone was doing what was right in their own eyes. Die Zeit, als die Richter richteten, als jeder tat, was recht war in seinen Augen, ist nicht nur, als die Hungersnot kam, sondern auch, warum die Hungersnot kam. And it was during these days that Elimelech sojourned with his family. Und es war in diesen Tagen, als Elimelech mit seiner Familie ausreiste. And though it appears to be a logical, rational, responsible, and necessary choice, und obwohl es wie eine vernünftige, wie eine logische, wie eine verantwortliche Entscheidung aussah, in actuality, it was purely pragmatic and rebellious. Tatsächlich war es rein pragmatisch und sogar rebellisch. Because the law of God had clearly forbidden it. Denn das Gesetz Gottes hat es ganz klar verboten. Once Elimelech and his family arrived in Moab, bereavement strikes. Und als dann Elimelech mit seiner Familie Moab erreichten, da erreicht sie Trauer, beziehungsweise es wird etwas fortgerissen. And it strikes first with Elimelech himself, the breadwinner, leading his house away from the house of bread, and he died in a foreign land. Und es schlägt zu als erstes bei Elimelech selbst, dem Brotverdiener, der hier umkommt. Elimelech and Naomi's two sons were so settled in Moab, they began families there by marrying Moabite women. Naomi und ihre beiden Söhne, sie waren schon so fest gewurzelt in Moab, dass sie entschlossen, die beiden Söhne moabitische Frauen zu heiraten. A decade later, the two sons die. 10 Jahre später sterben auch die beiden Söhne. Naomi is left with two daughters-in-law. Naomi ist allein, bleibt zurück mit 2 Schwiegertöchtern. Orpah and Ruth. Orpah und Ruth. And her response is that the hand of the Lord has gone forth against me. Und sie reagiert und antwortet, dass die Hand Gottes gegen sie ausgestreckt wurde. But through these circumstances, Naomi is now aware of what's going on. Aber durch diese Umstände beginnt Naomi zu verstehen, was hier gerade vor sich geht. She hears that the Lord has visited his people. Sie hört, dass der Herr sich sein Volk heimgesucht hat. And the kindness of the Lord to his people leads her to repentance and to return to Bethlehem. Die Güte und Freundlichkeit Gottes gegenüber seinem Volk veranlasst sie nun, umzukehren, Buße zu tun und zurückzukehren nach Bethlehem. Knowing that it would be problematic for her daughters-in-law, she tells them to go back. Und sie weiß, dass es schwierig sein könnte für ihre Schwiegertöchter, und darum sagt sie, dass sie zurückkehren sollen nach Moab. To go back to their family, to go back and find a husband and to make a life for themselves. Zurückzugehen zu ihren Familien, zurückzugehen, um selber Ehemänner zu finden, ein neues Leben anzufangen. And Orpah makes what appears to be a wise and sensible choice and walks right off the pages of biblical history. Und Orpah, sie trifft eine
wie es erstmal den Anschein hat, eine vernünftige, klare Entscheidung und sie tritt heraus aus der Geschichte, aus der Heilsgeschichte der Bibel. She goes back to her people, back to her gods. Sie geht zurück zu ihrem Volk und zurück zu ihren Göttern. But Ruth, who had the same poor pattern of Naomi's life as Orpah did, clung to Naomi. Aber Ruth, die eigentlich das gleiche Vorbild und das gleiche Lebensmuster von Naomi vor sich hatte, genauso wie Orpah, sie hängt sich an Naomi. Though she was an outsider and though she was an enemy, she decided to go with Naomi. Und obwohl sie eine Außenseiterin war und obwohl sie eigentlich eine Feindin des Volkes Gottes war, entschließt sie sich, mit Naomi zu gehen. Making a choice contrary to worldly wisdom all around her, she clung to Naomi. Sie trifft eine Wahl, die eigentlich im Gegensatz zu der weltlichen Weisheit steht, und sie hängt sich an Naomi. Rather than going back to her people and back to her gods, she turned from idols to serve the living and true God. Anstatt zu ihrem Volk und zu ihren Göttern zurückzukehren, kehrt sie sich ab von ihren Götzen, um den wahren und lebendigen Gott zu dienen. And then she expressed her commitment both to the Lord and to the Lord's people. Und dann drückt sie ihre Verbundenheit aus, sowohl zu Gott als auch zu dem Volk Gottes. Where you go, I will go. Wo du hingehst, gehe ich hin. Where you lodge, I will lodge. Wo du bleibst, da bleibe ich auch. Your people will be my people. Dein Volk ist mein Volk. Your God shall be my God. Dein Gott ist mein Gott. After you die, I will follow you to my own death. Wo du stirbst, da will auch ich sterben. And not just death, but even to the grave. Und nicht nur den Tod, auch dort will ich begraben werden. For Ruth, she had a new path. Für Ruth gibt es hier einen neuen Pfad. She was headed to a new place to live. Sie zielt auf einen neuen Ort zum Leben hin. She would be among a new people. Sie wird unter einem neuen Volk leben. Experiencing a new peace. Und einen neuen Frieden erfahren. With a brand new prospect and hope on life. Mit einer ganz neuen Hoffnung, einer ganz neuen Perspektive für ihr Leben. And with a new purpose, not just in life, but even in death. Und mit einer neuen Absicht und einem neuen Ziel, nicht nur für ihr Leben, sondern auch in ihrem Tod. These are more than just empty words from Ruth, but an unswerving commitment to God and to his people. Und das sind nicht nur irgendwelche leeren Worthülsen von Ruth, sondern wirklich eine ernsthafte Verbundenheit mit Gott und seinem Volk. And it's at this point that Boaz is introduced, and the author tells us, keep an eye on this man. Und an dieser Stelle wird nun in dieser Geschichte Boas vorgestellt und der Autor ergibt diesen Hinweis, achtet mal genau auf diesen Boas. And then Ruth just so happens by chance to wander into the field of Boaz. Und dann kommt es ganz aus Zufall nun dazu, dass Ruth auf dem Feldstück von Boas auftritt. And we see that the law that prevented Ruth from entering into the congregation of the Lord also made provision for her. Und wir sehen, das gleiche Gesetz, das eigentlich verhinderte, dass Ruth in die Versammlung des Herrn kommen kann, das gleiche Gesetz sorgt nun auch dafür, dass sie am Leben erhalten bleibt, dass für sie gesorgt wird. She actually had a threefold welcome as an alien, an orphan, and a widow in Bethlehem. Sie hat sogar ein dreifaches Willkommen erhalten als Ausländerin, als Waise und als Witwe. And we see that in the Old Testament, the separation that was demanded by God was a theological one rather than an ethnic or racial one. Und wir sehen diese Abtrennung, die im Alten Testament geboten war. Es war nicht so sehr eine ethnische, die Rasse betrifft, sondern eine theologische Trennung, die erforderlich ist. We could summarize this concept in this way. The blood running in your veins is not near as important as the blood that washes away sin. Wir könnten es so zusammenfassen. Das Blut, das durch deine Venen fließt, ist nicht annähernd so wichtig wie das Blut, das deine Sünden hinfortwaschen kann. Boaz shows compassion and kindness to Ruth by protecting and providing for her. Boas, er zeigt Güte und Freundlichkeit gegenüber Ruth, indem er für sie sorgt und ihr Schutz bietet. Naomi's previous prayer turns into a plot and a plan.
Naomis Gebet am Anfang, es entwickelt sich hin nun zu einem tatsächlich konkreten Plan. And she sends Ruth to the threshing floor to find Boaz and to ask him to redeem her. Und sie sendet nun Ruth auf die Tenne, dass sie Boas bittet und fragt, sie zu erlösen. And Boaz promises, I'll do whatever you ask. Und Boas, er verspricht ihr, ich werde alles tun, worum du bittest. But there's a redeemer who's closer kin than I am. Aber da gibt es einen Löser, der ist noch näher verwandt, als ich es bin. So he promises to go to this man and says in verse 13 of chapter 3, if he will redeem you, good, let him redeem you. But if he does not wish to redeem you, then I will redeem you as the Lord lives. Und in Vers 13 von Kapitel 3, da sagt er nun, wenn er dich lösen will, gut, so mag er lösen. Wenn er aber keine Lust hat, dich zu lösen, dann löse ich dich. So wahr der Herr lebt, bleib liegen bis zum Morgen. Which brings us now to the point where Boaz's efforts to have him redeemed, to have Ruth redeemed, needs to happen. Also jetzt kommen wir an diesen Punkt, wo diese Erlösung, die von der Boas gesprochen hat, worum er sich kümmern wollte, auch tatsächlich geschehen muss. And this brings us to chapter 4. Und darum geht es nun im 4. Kapitel. And we'll read chapter 4 together. Und wir werden das Kapitel einmal gemeinsam lesen. Now Boaz went up to the gate and sat down there, and behold, the close relative of whom Boaz spoke was passing by. So he said, turn aside, friend, sit down here. And he turned from the land of Moab, has to sell the piece of land which belonged to our brother Elimelech. So I thought to inform you, saying, buy it before those who are sitting here, and before the elders of my people, if you will redeem it. Then Boaz said, on the day you buy the field from the hand of Naomi, you must also acquire Ruth. Redeem it for myself, because I would jeopardize my own inheritance. Redeem it for yourself. You may have my right of redemption, for I cannot redeem it. Now this was the custom in former times in Israel concerning the redemption and the exchange of land to confirm any matter. A man removed his sandal. Then Boaz said to the elders and all the people, you are witnesses today that I have bought from the hand of Naomi all that belonged to Elimelech and all that belonged to Chilion and Mahlon. Moreover, I have acquired Ruth the Moabitess, the widow of Mahlon, to be my wife in order to raise up the name of the deceased on his inheritance, so that the name of the deceased will not be cut off from his brothers or from the court of his birthplace. You are witnesses today. All the people who were in the court and the elders said, we are witnesses. May the Lord make the woman who is coming into your home like Rachel and Leah, both of whom built the house of Israel, and may you achieve wealth in Ephrathah and become famous in Bethlehem. Moreover, may your house be like the house of Perez, who Tamar bore to Judah through the offspring which the Lord will give you by this young woman. So Boaz took Ruth, and she became his wife, and he went in to her, and the Lord enabled her to conceive, and she gave birth to a son. Then the women said to Naomi, blessed is the Lord who has not left you without a redeemer today, and may his name become famous in Israel. May he also be to you a restorer of life and a sustainer of your old age. For your daughter-in-law, who loves you and is better to you than 7 sons, has given birth to him. Then Naomi took the child and laid him in her lap and became his nurse. The neighbor women gave him a name, saying, a son has been born to Naomi. So they named him Obed. He is the father of Jesse, the father of David. Now these are the generations of Perez. To Perez was born Hezron, and to Hezron was born Ram, and to Ram Amminadab. And to Amminadab was born Nahshon, and to Nahshon Salmon, and to Salmon was born Boaz, and to Boaz Obed, and to Obed was born Jesse, and to Jesse David. Boas aber war zum Tor hinaufgegangen und hatte sich dort hingesetzt. Und siehe, der Löser kam vorbei, von dem Boas geredet hatte. Da sagte er, komm herüber, setz dich hierher, du so und so. Und er kam herüber und setzte sich. Und Boas nahm 10 Männer von den Ältesten der Stadt und sagte, setzt euch hierher. Und sie setzten sich. Und er sagte zu dem Löser, das Feldstück, das unserem Bruder Elimelech gehörte, will Naomi, die aus dem Gebiet von Moab zurückgekehrt ist, verkaufen.
Da habe ich nun gedacht, ich will es deinem Ohr eröffnen und vorschlagen, erwirb es im Beisein derer, die hier sitzen, und im Beisein der Ältesten meines Volkes. Wenn du es lösen willst, löse. Wenn du es aber nicht lösen willst, dann teile es mir mit, damit ich es erkenne. Denn außer dir ist niemand zum Lösen da, und ich komme erst nach dir. Er sagte, ich will es lösen. Da sagte Boas, an dem Tag, da du das Feld aus der Hand Naomis erwirbst, hast du auch die Moabiterin Ruth, die Frau des Verstorbenen, erworben, um den Namen des Verstorbenen auf seinem Erbteil neu erstehen zu lassen. Da sagte der Löser, dann kann ich es für mich nicht lösen. Sonst richte ich mein eigenes Erbteil zugrunde. Übernimm du es für meine Lösungspflicht, denn ich kann wirklich nicht lösen. Früher nun galt in Israel für ein Loskaufverfahren oder für ein Tauschgeschäft, wenn man irgendeine Sache bestätigen wollte, dies: Der eine zog seinen Schuh aus und übergab ihm dem anderen, und das galt als Bezeugung in Israel. Als nun der Löser zu Boas sagte, erwirb es dir, zog er seinen Schuh aus. Da sagte Boas zu den Ältesten und zu allem Volk, ihr seid heute Zeugen dafür, dass ich aus der Hand Naomis hiermit alles erworben habe, was dem Elimelech und alles, was Kilion und Machlon gehört hat. Somit habe ich mir auch Machlons Frau Ruth, die Moabiterin, als Frau erworben, um den Namen des Verstorbenen auf seinem Erbteil neu erstehen zu lassen, damit nicht der Name des Verstorbenen ausgerottet wird aus dem Kreis seiner Brüder und aus dem Tor seines Heimatortes. Ihr seid heute Zeugen. Und alles Volk, das im Tor war, und die Ältesten sagten, wir sind Zeugen. Der Herr mache die Frau, die in dein Haus kommt, wie Rahel und wie Lea, die beide das Haus Israels gebaut haben, und gewinne du Vermögen in Ephrata, und dein Name werde gerühmt in Bethlehem. Und von den Nachkommen, die der Herr dir von dieser jungen Frau geben wird, soll dein Haus wie das Haus des Peres werden, den Tamar dem Juda geboren hat. So nahm Boas die Ruth, und sie wurde seine Frau, und er ging zu ihr ein, und der Herr schenkte ihr Schwangerschaft, und sie gebar einen Sohn. Da sagten die Frauen zu Naomi, gepriesen sei der Herr, der es dir heute nicht an einem Löser hat fehlen lassen. Sein Name werde gerühmt in Israel, und er wird dir ein Erquicker der Seele sein und ein Versorger deines Alters. Denn deine Schwiegertochter, die dich liebt, hat ihm geboren, sie, die dir mehr wert ist als 7 Söhne. Und Naomi nahm das Kind und legte es auf ihren Schoß und wurde seine Betreuerin. Und die Nachbarinnen gaben ihm den Namen, indem sie sagten, ein Sohn ist der Naomi geboren. Und sie gaben ihm den Namen Obed. Der ist der Vater Isais, des Vaters Davids. Und dies ist die Generationenfolge des Peres. Peres zeugte Hesron, Obed zeugte Isai, und Isai zeugte David. It's not very often that we read an entire book of the Bible. Das passiert nicht so häufig, dass man hier auf so einer Konferenz ein komplettes Buch der Bibel liest. But we've done it today. Aber wir haben es heute geschafft. Some of you have heard it twice because you understand and speak both languages. Einige von euch haben es sogar zweimal gehört, weil ihr beide Sprachen versteht. So Boaz does as he told Ruth he would. He goes up in the morning to the gate and he sits down to make this business transaction. Also Boas tut nach dem, was er der Ruth versprochen hat. Er geht am Morgen hinauf zu dem Tor, setzt sich dorthin und kümmert sich um das, was er versprochen hat zu tun. The gates of the ancient cities function like the courthouses of today. Also die Tore der alten Städte, sie galten wie so diese Gerichtshöfe heutzutage. It's where the elders spent their time, and so they were there for all legal transactions and business deals to take place. Das war der Ort, wo die Ältesten zusammenkamen, und da wurden dann all diese Geschäfte abgewickelt. Boaz must have known that this relative would be coming through. Und scheinbar wusste Boas, dass dieser nahe Verwandte hier durch das Tor kommen wird. He sits down, and when the relative walks by, he says, "Turn aside, friend, sit down here." Und er setzt sich also in das Tor, und als dieser nahe Verwandte vorbeikommt, da sagt er, hier, komm herüber, Freund, und setz dich hier mal hin. Now, the English translation is friend. I'm not sure what you have in German, but the actual word is not so kind as friend. Also in der englischen Übersetzung wird hier mit Freund übersetzt. Hier im Deutschen haben wir es genauer, du so und so. It's Mr. So-and-so or Mr. Such and such is a literal understanding. Also das ist tatsächlich hier dieses Wort, das hier zugrunde liegt, du so und so. Also es ist nicht unbedingt so besonders freundlich wie Freund, sondern etwas ein bisschen merkwürdiges Wort, so und so.
So he was a close relative, but he doesn't even get called by his name. Er ist ein ganz naher Verwandter, aber er wird noch nicht mal beim Namen genannt. The situation is explained to him. Die Situation wird ihm erklärt. And initially, it's a positive response. I will redeem it. Und am Anfang reagiert er auch ganz optimistisch, ganz positiv. Ja, ich werde sie lösen. But then there's a wrench thrown into the deal. Or a kink put into the deal. Aber dann wird hier noch eine Bedingung, eine Voraussetzung für dieses Geschäft weiter erhoben. And he emphatically says twice in verse 6, I cannot redeem it. I cannot redeem it. Und dann plötzlich ändert sich das und er sagt sogar ganz betont, es wird hier zweimal aufgezählt, ich kann es nicht lösen, ich kann es nicht. You see, he's a well-calculating businessman who is only concerned about the bottom line and the profit. Also wir sehen hier, er ist ein wohlberechnender Geschäftsmann, auf dem es wirklich darauf ankommt, was steht am Ende unter der Linie, was für ein Profit kommt dabei heraus. If he's going to gain a piece of land, it's a no questions asked deal. I'll take it, he says. Also erstmal klingt es so, oh, ich kann ein Land dazu gewinnen? Das ist doch ein Geschäft, da muss man keine großen Fragen stellen. Natürlich, ich nehme es. But the deal becomes an investment nightmare when two women are thrown into the mix. Aber plötzlich wird es ein Investitionsalbtraum, weil plötzlich zwei Frauen mit dazu in diesem Geschäft hinzukommen. So he responds, I cannot take it. I cannot take it. Also antwortet er, ich kann es nicht lösen, ich kann es nicht lösen. The fact is, the thought of giving himself for others wasn't even on his radar. Also dieser Gedanke, sich selbst für andere hinzugeben, das war bei ihm überhaupt nicht auf dem Schirm. So he exercises his first right of refusal, denying the opportunity to maintain the name of the dead. Also macht er hier den ersten Schritt, um das zu verweigern in dieser entsprechenden Ordnung, dass er ablehnt, den Namen des Verstorbenen nun fortzuführen. In fear of ruining his own name and acting in self-preservation, he got exactly what he was attempting to avoid: anonymity. Er hat Sorge um seinen eigenen Namen, wenn er dieses Geschäft eingeht. Und am Ende bekommt er genau das, was er befürchtete, nämlich sein Name bleibt anonym, unbekannt. He makes a valiant effort to attempt to protect his own legacy, and he misses out on being a part of the greatest legacy ever. Also er bemüht sich so ernsthaft darum, dass er sein Erbe erhalten kann und seinen Namen erhalten kann. Und am Ende verpasst er die Chance, bei dem Erbe und dem wichtigsten Namen hier der Hinterlassenschaft teilzuhaben in dieser Geschichte. He refuses any responsibility in the situation and becomes eternally insignificant. Er verweigert jegliche Verantwortung in dieser Sache und er bleibt ewig unbedeutend. Insignificant to the point that he's unnamed. He's just Mr. So-and-so. So unbedeutend, dass er noch nicht einmal genannt wird. Er ist einfach Herr so und so. He has no place in the records of God's purposes. Er hat keinen anderen Platz in der Chronik, in der Überlieferung des Wortes Gottes. But Boaz, on the other hand, aber auf der anderen Seite, Boaz is willing to absorb personal loss in order to do what was right and good and express love and care. Boaz, er war bereit, für sich selbst etwas aufzuopfern und einen Verzicht sozusagen auf sich zu nehmen, um das zu tun, was richtig war und was Güte und Freundlichkeit ausdrückt. And though the law was there, demanding that Ruth be provided for and protected and cared for, Boaz was in no way motivated by the law. He was motivated by love.
Und obwohl es ja tatsächlich ein Gesetz gab, was dafür sorgte, dass für Ruth und Naomi gesorgt werden kann, dass sie erhalten bleiben können, war das nicht die Motivation, die Ursache dafür, dass Boas sich nun um sie kümmert, sondern es war tatsächlich Liebe. It was love for the law of God and love for the people of God. Es war sowohl die Liebe zum Gesetz Gottes als auch die Liebe zum Volk Gottes. I delight to do your will, O my God. Deinen Willen zu tun ist meine Freude. Jesus, our kinsman redeemer, delighted in the law of God and loved his people. Christus, unser Erlöser, er freute sich an dem Gesetz Gottes und an dem Volk Gottes. Boaz bought Ruth back. Boas, er kaufte Ruth zurück. And Christ Jesus has paid the cost for our redemption. Und auch Christus, unser Erlöser, er hat den Preis bezahlt für unsere Erlösung. Look what Ruth was given. Schaut einmal, was Ruth gegeben wurde. She was previously an alien, an orphan, a widow. Sie war zuvor eine Fremde, eine Witwe und eine Waise. And she becomes a wife and a mother. Und sie wird eine Ehefrau und eine Mutter. In the line of royalty. In der Königslinie. A very unlikely mother. Eine Mutter, wie man es nicht denken würde. Unlikely like Sarai of old, who eventually gave birth to Isaac. So unwahrscheinlich eigentlich wie Sarah, die Isaak zur Welt brachte. An unlikely mother like Elizabeth to come, who gave birth to John the Baptist. Genauso wie Elisabeth, die Johannes den Täufer gebar. Ruth was an outsider. Ruth war eine Außenseiterin. She was drastically different than everybody around her. Sie war so drastisch, so komplett anders als alle um sie herum. Seeing the way that Boaz was willing to accept and redeem and welcome her is a wonderful opportunity for us to take account of where we are and ask the question, would she be welcome among us? Angesichts dessen, wie bereitwillig Boas Ruth aufgenommen hat in Freundlichkeit und Güte und Versorgung, wollen wir uns einmal die Frage stellen, wäre eine Ruth willkommen in unserer Mitte? Can outsiders and people who are not like us, can they be welcomed into our local fellowships? Können Außenseiter wie Ruth, solche, die so ganz und gar nicht so sind wie wir, können sie willkommen geheißen werden in unserer Gemeinde? Can those who are not like us be welcomed into our home? Können solche, die nicht so sind wie wir, können sie aufgenommen und willkommen geheißen werden in unseren Häusern? Boaz wasn't just welcoming Ruth to the community. Boas, er hat Ruth nicht nur aufgenommen in die Gesellschaft. He was marrying her and giving her a portion of his inheritance. Er hat Ruth geheiratet und damit ihr auch einen Teil an dem Erbteil gegeben. Do the last and the least and the lost have a place among us where they can come and be welcomed and cared for? Haben die Letzten und die Geringsten und die Verlorenen einen Platz, dass sie aufgenommen werden können, dass sie versorgt werden in unserer Mitte? Can those on the outside with notorious lifestyles come in without being stared at and judged unrighteously? Können solche in unsere Mitte kommen, die einen bekannt schlechten Lebensstil haben, ohne nur angestarrt zu werden? Is there a chance that our churches are running the risk of being known as a church where sinners are welcome? Sind wir eine Gemeinde, die dieses Risiko eingeht, als eine Gemeinde bekannt zu werden, die Sünder aufnimmt? I received an email from a local pastor about a year and a half ago. Ich habe eine E-Mail erhalten von einem ortsansässigen Pastor, etwa 1,5 Jahre. And the email went into detail with regard to a person's past sin.
Und in dieser E-Mail ging es sehr detailliert nun um die Sünde, um die vergangenen Sünden einer besonderen Person, einer gewissen Person. And this person had actually served several years in prison because of their sin. Und diese Person, sie saß tatsächlich einige Jahre im Gefängnis ab aufgrund dieser Sünde. But they had become a Christian while they were in prison. Aber diese Person, sie ist zum Glauben gekommen während dieser Zeit im Gefängnis. And now they were looking for a local church in the area to attend. Und jetzt war diese Person auf der Suche nach einer Ortsgemeinde, damit sie einen Gottesdienst besuchen kann. So the email came and said, this is the situation. You all, as a church, tend to receive sinners and welcome them. Can he come to your church? Und in dieser E-Mail stand nun, ja, also wir wissen, ihr als Gemeinde, ihr seid dafür bekannt, dass ihr auch Sünder aufnehmt. Kann diese Person nun auch euren Gottesdienst besuchen? Which is really odd to get an email like that. Es ist wirklich merkwürdig, so eine E-Mail zu bekommen. I don't know where you find people that aren't sinners to come to your church. Ich wundere mich, wo findet man denn Leute, die keine Sünder sind, die zur Gemeinde kommen sollen? But it was a very serious situation and serious sin. But isn't that what the church is for? To welcome in redeemed sinners, to welcome sinners in hopes that they might be redeemed. Aber ist es nicht es ist aber eine ernsthafte Sache, natürlich eine ernsthafte Sache. Aber sollte nicht Gemeinde genau dafür da sein? Wofür sonst sollten sie da sein, als Sünder zu empfangen, damit sie erlöst werden können? Boaz was willing to take Ruth as she was. Boas, er war bereit, Ruth so anzunehmen, wie sie war. And you remember the awful advertisement that we mentioned previously. She was alleinstehend und sie war verwitwet und sie hatte keine Kinder und hatte noch ihre Schwiegermutter dabei und war eine Ausländerin. She was a widow and she had a mother-in-law in tow. Ja, sie war verwitwet und hatte noch eine Schwiegermutter, die mit ihr hing. But Boaz brings her in. Aber Boas, er nimmt sie an und bringt sie hinein. And blessings come as a result. Und Segnungen kommen als Ergebnis davon. Look at verse 11. May the Lord make the woman who is coming into your home like Rachel and Leah, both of whom built the house of Israel, and may you achieve wealth and become famous. Schaut einmal in Vers 11. Der Herr mache die Frau, die in dein Haus kommt, wie Rahel und wie Lea, die beide das Haus Israels gebaut haben, und gewinne du Vermögen in Ephrata, und dein Name werde gerühmt in Bethlehem. We've pointed out already a number of times, but it is worth mentioning again that there is a bigger picture going on than what we see recorded here for us. Wir haben jetzt schon häufiger darauf hingewiesen, aber ich möchte immer wieder auch daran erinnern, es gibt hier ein größeres Bild, was wir beachten wollen, was wir sehen, auch im Hintergrund von dem Buch Ruth. The story here of Ruth is a bit mundane. It's not really all that exciting. Also diese ganze Geschichte mit Ruth, sie ist eigentlich nicht so spektakulär, eigentlich nicht so besonders, nicht so herausragend. Harvesting crops, inheritance laws. Also hier geht es irgendwie um Gerstenernte und um so Erbteilgeschichten. Caring for widows. These are not the essentials to a great story. Die Versorgung von einer Witwe, das sind eigentlich nicht die Zutaten, um wirklich eine großartige Geschichte zusammenzubereiten. Ruth contains no miracles to note. Im Buch Ruth gibt es keine Wunder, die berichtet werden. There are no angelic appearances. Hier tritt kein Engel auf. There's no suspension of natural laws. Hier gibt es keine Unterbrechung von Naturgesetzen. There's no thundering prophet pointing out the sins of the people. Hier tritt nicht irgendwie so ein donnernder Prophet auf, der die Sünden des Volkes anklagt. Yet these ordinary lives become the scene of an extraordinary turn of events. Aber diese scheinbar so gewöhnlichen Leben, sie sind Teil von einer absolut bedeutenden Veränderung oder einer Bewegung, die hier stattfindet. And the same is true for us. The plans and purposes of God do not center on us, but they include us. Und so ist es, die Zwecke und Absichten und Wege des Herrn, sie konzentrieren sich nicht auf uns, aber sie können uns beinhalten.
God doesn't deal with us in isolation. He is always simultaneously doing several things in several lives. Gott handelt nicht mit uns bloß isoliert, nur individuell, sondern er gebraucht auch. Orchestrating everything according to his will. Wir können hier sehen in dem Buch, wie er all das zusammenführt und leitet, wie so ein großes Orchester und alles zusammenläuft nach seinem souveränen Willen und seiner guten Absicht. At this point in Israel's history, they haven't even begun to contemplate asking for a king, yet God is busy preparing a king for them. Also an diesem Punkt der Geschichte war das Volk Israel noch nicht einmal so weit, nach einem König zu fragen, und Gott führt schon all die Linien zusammen, um für einen König zu sorgen für das Volk Israel. And you think he's just preparing King David. Und ihr denkt vielleicht, oh ja, er bereitet es vor, dass König David erstehen kann. But he's actually securing the lineage of King Jesus. Aber eigentlich schützt er hier die Linie des Königs Jesus. We have spent the entire day looking at this story, zoomed in on the lives of just a handful of people during one harvest season of a year. Wir haben jetzt den ganzen Tag damit verbracht, irgendwie nur auf so eine Handvoll von Menschen zu achten, während einer kurzen Zeit der Ernte in dieser Geschichte. And now the lens at the end here of Ruth 4 zooms out, and we see that while these intricate details were playing out in this handful of characters, God was in control, orchestrating the events for his own eternal purposes and our greater good. Und nachdem das so im Detail einmal betrachtet wurde, geht jetzt die Perspektive einmal hinaus und man sieht das ganze, die größeren Blickwinkel, um zu sehen, wozu das alles nun diente, wovon diese kleinen Details, von welchem größeren Bild das alles gehört, zu welchem Bild das gehört und was Gott hier eigentlich im Großen tut. And this is the same story throughout all of the scriptures. Und das ist die gleiche Geschichte, wie wir sie in der ganzen Bibel hindurchfinden. Satan and his minions seeking to wipe out the messianic line again and again, but God remains faithful to sustain it. Satan und seine gefallenen Engel, sie versuchen wieder und wieder die messianische Linie zu durchbrechen und zu beenden, aber Gott, er führt dazu, dass die Linie erhalten bleibt und geschützt bleibt. In the very beginning, Genesis 3:15, he shall bruise you on the head and you shall bruise him on the heel. 1. Mose 3, Vers 15, er soll in deine Ferse beißen, aber du sollst seinen Kopf zertreten. God is determined to bring about his plan and his purposes in the lives of his people. Gott hat beschlossen, in seinem Ratschluss seinen Plan auszuführen, auch für sein Volk. Cain kills Abel and God raises up a replacement in Seth. Kain, er erschlägt seinen Bruder Abel und Gott gibt einen Ersatz in dem Seth. Pharaoh attempts to destroy the people of Israel and God raises up Moses to deliver them. Pharao versucht, die ganze Generation Israels auszulöschen und Gott, er lässt Mose erstehen. Nation after nation rage against God's people during the times of the judges, and God responds again and again using various deliverers each time. Nation und Nation, sie erheben sich, um das Volk Gottes zu bekämpfen und wieder lässt Gott Richter erstehen, um das Volk zu schützen vor den Feinden. And several years later, followed by 400 years of silence, a root springs up out of dry ground. 400 Jahre später, und einige Zeit später, nach 400 Jahren völliger Stille, kommt plötzlich ein Spross aus dem Erdreich heraus. And the language here is familiar to us. Naomi took the child and laid him in her lap. A son has been born to Naomi. We can hear the gospel glimpse coming. Und hier es ist so eine vertraute Sprache. Sie gebar einen Sohn und sie legen ihn der Naomi
auf den Schoß. Und wir sehen hier diesen Lichtstrahl der Hoffnung, der hier hervorstrahlt und etwas aufzeigt. And the genealogy that ends here, as we know, begins in Matthew's version of it all the way back with Abraham coming forward. Wir sehen dann in der Generationenfolge, wie wir sie finden, auch in Matthäus, dass es hindurchgeht bis zu Abraham. Reminding us that Salmon was the father of Boaz by Rahab. Und wir werden erinnert, Salmon war der Vater von Boas, gezeugt mit Rahab. Rahab the harlot, who was an outsider. Rahab, die Hure, die eine Außenseiterin war. Who gave birth to Boaz, who's now an insider. Die Boas geboren hat, der nun dazugehörte. Who is welcoming, following the example of those that welcomed his mom, welcoming Ruth, the Moabitess, into the community. Und eben dieser Boas, er folgt nun dem Vorbild derer, die sich seiner Mutter erbarmt haben und sie aufgenommen haben, und er nimmt Ruth auf, die Außenseiterin, und lässt sie Teil sein des Volkes des Herrn. And what began early this morning, several hours ago, with a very dark canvas being painted, a bleak and hopeless picture. Und was wir heute Morgen begonnen hatten mit dieser Leinwand, die so pechschwarz war, und man so gar keine Hoffnung darin sah, now has glorious gospel light spread on it, and we see the hope of the coming Messiah who will redeem us. Hat jetzt solch ein herrliches Licht mittendrin, was scheint und uns aufzeigt, diese Herrlichkeit des Messias, des Retters. And we looked then, and I quoted the hymn, and we'll close with that again. God moves in a mysterious way. Und wir wollen noch einmal abschließen mit diesem wunderbaren Liedvers. Gott, er handelt in geheimnisvollen Wegen. His wonders to perform. Um seine Wunder auszuführen. He plants his footsteps in the sea and rides upon the storm. Er gibt seine Fußspuren auf den Ozean, auf die See, und er reitet auf den Sturm. Deep in unfathomable minds of never failing skill. Tief in unfassbaren Minen niemals versagender Fähigkeiten. He treasures up his bright designs and works his sovereign will. Bringt er zusammen seinen hellen und guten Ratschluss oder Plan und führt aus seinen souveränen Willen. And the same is true for each of us as it was for Naomi and Ruth. Und das Gleiche, es ist wahr für einen jeden von uns, wie wir es sehen hier bei Naomi und Ruth. Our own sin and oftentimes the sin of others causing us to be in a difficult and problematic situation. Unsere eigenen Sünden und nicht zuletzt auch die Sünden von Leuten um uns herum, sie bringen uns in Probleme, sie bringen uns in richtig schwierige Situationen. No matter how miserable and no matter how desperate the situation. Aber egal wie elend und egal wie verzweifelt die Situation auch sein mag. There is redemption provided in Jesus Christ. Es ist Erlösung bereitet in Jesus Christus. Who came to save sinners. Er kam, um Sünder zu retten. Who came to save us. Er kam, um uns zu retten. Amen. Amen.